Servus zusammen, heute in Marcel's Kitchen werden wir Beef Jerky machen. So, vor ein paar Jahren könnte man Beef Jerky überhaupt nicht in Deutschland bekommen. Jetzt kriegt man es eigentlich in jedem Supermarkt oder fast jedem Supermarkt. Nur es ist richtig teuer. Aber die gute Nachricht ist, ihr könnt es richtig leicht zu Hause machen. Vielleicht mit einem Smoker oder einem Dörrautomat oder, was jeder hat, natürlich einen Ofen. Und ich zeige euch heute, wie das geht. Es geht in 2 Schritte. Es ist jetzt abends. Ich muss erstmals die Marinade machen, die Jerky-Streifen drin marinieren und morgen werden wir den Beef Jerky machen. So, bevor wir die Marinade machen, große Frage, was brauchen wir für Fleisch für Beef Jerky? Also Beef ist Rind, also Rindfleisch natürlich, aber die gute Nachricht ist, dass man keine richtig teures Stück Fleisch braucht. Hier habe ich einen Schmorbraten, eigentlich ein sehr mageres Stück. Ist am besten, würde man einen schön marmorierte Rumpsteak nehmen, wird es nicht so schön trocken. Das Fett drin wird mit der Zeit ranzig, also eigentlich fast das billigste Stück, die man bekommen kann. Also ist es nicht so teuer. Hier habe ich 500 Gramm Rinderschmorbraten. Und ich habe den Schmorbraten für ungefähr 2 Stunden im Tiefkühlfach gehabt. Hätte es ein bisschen länger sein sollen. Es ist einfach leichter zu schneiden. Ich werde es versuchen, in dünne, gleichmäßig Scheiben zu schneiden. Das klappt natürlich nicht immer perfekt, aber wenn es ein bisschen uneben ist, ist es auch nicht so schlimm. So, fast am Ende. Ich habe es so gut geschnitten, wie ich schneiden könnte. Ich meine, die Endstücke, die allerletzten Stücke sind natürlich ein bisschen schwierig, aber ich glaube, kriege ich das hin? Ja, ich glaube, das müsste schon reichen. So, für die Marinade, und das ist wirklich Geschmackssache, aber ich habe hier 125 Milliliter Sojasauce. Dann 2 Esslöffel braune Zucker dazu. Ich habe schon mal ohne braune Zucker gemacht und ich fand es dann nicht so gut. Der Zucker, ja, hilft auf jeden Fall den Geschmack und hilft dem Fleisch ein bisschen weicher zu werden, fand ich. Dann habe ich 1,5 Teelöffel, Knoblauchpulver. Einen halben Teelöffel Zwiebelpulver. Kommt nicht raus. Gut, das kriegen wir schon hin. Halben Teelöffel davon. Waffe. Wenn du es nicht hast, nicht so schlimm, aber einen halben Teelöffel auch vom Flüssigrauch. Wenn man das riecht, das ist total hardcore. Zum Glück wird das Geschmack ein bisschen abgemildert in dem Beef Jerky. Sieht man hier. Aber wie gesagt, total optional. Und dann für ein kleines bisschen Pfiff habe ich noch dazu einen Viertel Teelöffel Cayennepfeffer reintun. Bisschen mehr vom Zwiebelpulver da reinbringen und dann schön zusammenschütteln. Alright, einfach kurzen Shake geben. Dann schön einfach in den Behälter, wo ich die Fleisch reintun würde, reingießen. Fleisch kommt rein. Und dann müssen wir es nur im Kühlschrank tun. Mindestens 2 Stunden würde ich sagen. Ich denke, über Nacht ist besser. Wie gesagt, das ist jetzt abends und ich werde es morgen früh wieder erstmals aufmachen und dann es im Ofen reinschmeißen. So, auch das hier ein kleines Shake geben. Schön alles vermischen. Und see you tomorrow. So, guten Morgen. Und zeige euch jetzt einfach. So sieht das Fleisch momentan aus. Über Nacht mariniert. Alles, was wir jetzt machen müssen, Ofen auf niedrige Hitze anmachen. Nicht höher als 80 Grad, also meine fängt eigentlich ab 50 an. Ich mag es immer knapp über 50, so um die 60 Grad. Das Fleisch auf dem Backrost, Backblech darunter mit vielleicht Backpapier oder Alufolie drauf, dass alles, was abtropft, nicht deinen Ofen total dreckig macht.
und dann einfach, brauchen wir ein bisschen Zeit. So, schön einfach auf dem Rost verteilen. Was hier abtropft, wische ich danach weg. Oh, that's a nice piece. Okay, so ist es tatsächlich ein kleines bisschen zu viel für einen Backrost. Das habe ich alles da, aber es wird schrumpfen und dann kann ich es ein bisschen verteilen, wenn es angefangen hat zu trocknen. So, wie gesagt, Ofen 60, 70 Grad, Umluft, vorheizen muss man es nicht. Wir brauchen jetzt ungefähr 4 Stunden. Wenn Feuchtigkeit sich am Fenster vom Ofen bildet, einfach immer zwischendrin abwischen. Ich schaue es mir immer ungefähr jede Stunde an, wie trocken es geworden ist. Richtig knallhart wollen wir es auch nicht haben, aber es soll schon zu einem schönen Jerky werden. Wir sehen uns in ein paar Stunden. So, hat sich ein bisschen Feuchtigkeit gebildet hier. Den wische ich einfach ab. Jerky's starting to look good. So, wir sind jetzt bei 2,5 Stunden. Vor allem da hinten, ich werde vielleicht das umdrehen, da hinten sieht es dann echt gut aus. Hier, die Stücke hier, es kann tatsächlich sein, dass ich es ein bisschen zu dick geschnitten habe. Werden wir einfach schauen. Und jetzt glaube ich, drehe ich den Rost um und 4 Stunden braucht es mindestens. So. You see this? Richtig gut. Ja, ich glaube, die kleinen Stücke sind mittlerweile fertig. Die größeren müsste ich ein bisschen länger drin bleiben. Es ist schön weich. Also wie gesagt, wir haben ein richtig zähes, mageres Stück Fleisch genommen, aber davon merkt man eigentlich nichts mehr. Das Geschmack vom Rauch, süß, Sojasauce ist echt gut. Ich denke, ich nehme die kleineren Stücke raus und lasse die großen vielleicht noch eine Stunde drin. Aber wir müssen bald raus, weil meine Frau will, dass ich eine Pizza koche und Pizza backe. Und dafür brauche ich einen Ofen bald. So, 4 Stunden vorbei. Ich glaube, der Rest ist fertig. Vielleicht ist so ein Teil, zum Beispiel hier, ein kleines bisschen zu dick geschnitten, aber fertig ist es schon. Wie lagert man das jetzt? Also der herkömmliche Beef Jerky aus dem Laden, da sind viele Konservierungsstoffe drin und wie man es kennt, kann man es einfach irgendwo im Schrank oder so lagern. Die lagere ich immer im Kühlschrank, halten, keine Ahnung, ich habe sie alle eigentlich voll gegessen nach 3 oder 4 Wochen, also da gibt es nicht mehr. Ich weiß nicht genau, wie lange man sie lagern könnte, aber 4 Wochen war überhaupt gar kein Problem. Aber ich gehe auf Nummer sicher und lagere sie im Kühlschrank und muss noch was abbeißen von dickeren Stücken. Ist auch echt gut. Ich finde, ein kleines bisschen dünner als diese ganz dicke Stücke wäre besser gewesen, aber das habe ich dann vorher schon rausgenommen, also ich habe eine gute Mischung und das passt auf jeden Fall. Und so, da haben wir es, eine schöne Teller Beef Jerky, viel, viel günstiger, als wenn man das einfach so kaufen würde und wirklich nicht schwierig zu machen. Vielleicht werde ich mir irgendwann mal wirklich ein Dörrautomat besorgen dafür, das soll wohl am besten sein, aber ich wollte es einfach für euch machen. Ich weiß, dass jeder von euch einen Ofen hat daheim und es ist richtig einfach zu machen. Marinade ist wirklich eure Sache, aber wie gesagt, ich finde, der Zucker hilft auf jeden Fall, das Fleisch ein bisschen weicher zu machen und was es dann sonst drauf tut, ist wirklich eure Sache. Ungefähr 3 bis 4 Stunden im Ofen, 60, 70 Grad und dann habt ihr das. Leckere Beef Jerky, die ihr überall auch mitnehmen könnt für einen kleinen Snack oder daheim einfach, wenn man zwischendrin naschen könnt. Ich hoffe, dass das Video euch gefallen hat. Probiert es selber aus. Ich kann es wirklich nur empfehlen. Und bis zum nächsten Mal in Marcel's Kitchen.